So, hallo zusammen. Wir biegen gleich ab auf die Autobahn. Ich fahre so circa 30 Kilometer und will dann den Verbrauch nochmal darstellen am Ende. Wir fahren nach Vorschriften. Wenn das Limit dann aufgehoben ist, probieren wir auch Vollgas zu fahren. Wenn 120 ist, natürlich nur 120 und so weiter und so fort. Und dann schauen wir mal, was wir am Ende am Verbrauch stehen haben. So, jetzt kommt auch die Auffahrt. Gleich auf die schöne A2 Richtung Hannover. Wir bleiben auch mal im Sport, weil ich finde, auf der Autobahn ist es mit Sport einfach schöner zu fahren. So, dann haben wir jetzt noch ein bisschen Stadtverkehr gleich und dann schauen wir uns den Verbrauch an. Also ich kann jedem empfehlen, einen Xpeng mal Probe zu fahren, sich seine eigene Meinung zu bilden. Und ich kann einfach nur sagen, klar, er hat auch negative Punkte, die hatte ich ja in meinem Fazitbericht auch so ein bisschen gezeigt und in anderen Videos. Aber overall ist das wirklich so ein Top-Fahrzeug. Für den Preis vor allem die Materialqualität, die Haptik, das ist alles so top. Und vor allem, ich habe einen Kollegen, der hat einen Audi Q6 e-tron und jeden Tag höre ich bei ihm, dass er Softwareprobleme hat, irgendwelche Warnmeldungen. Da will ich auch noch ein Video mit ihm zusammen machen, dass wir einfach mal darüber sprechen, wie seine Erfahrungen halt sind mit seinem Audi Q6 e-tron. Und ich kann jetzt sagen, ich habe ihn jetzt fast 2 Monate und ich hatte bis jetzt gar keine Probleme. Ja, lasst euch überraschen. Und das ist leider dieses Thema deutsche Qualität, chinesische Qualität. Und warum ich mich dann auch für einen Xpeng nachher entschieden habe, weil ich nur Negatives höre über die deutschen E-Auto-Hersteller. Softwareprobleme, kein Over-the-Air funktioniert sauber, dann muss man für alles extra zahlen. Datenvolumen muss man extra bezahlen. Bei Xpeng, du bezahlst einmal das Auto und das war's, da ist alles mit drin. So, klar, Inspektionen jährlich ist ein bisschen blöd, aber ich sag ganz ehrlich, das ist auch wieder so ein Sicherheitsthema. Stört mich nicht, ein bisschen was im Jahr dafür zu bezahlen, dass einmal geschaut wird, ob alles in Ordnung ist. Aber ich kann jeden verstehen, der natürlich kritisch ist oder auch natürlich die deutschen Autohersteller noch unterstützt und das möchte. Aber ich habe mir wirklich auf der Automesse mir die ganzen Autos angeguckt und von der Qualität war Xpeng weit besser wie die anderen meiner Meinung nach, die ich da alle gesehen habe. Volvo, Skoda, alles Mögliche angeguckt. Verarbeitung tausendmal besser, Materialien besser, Software besser,
Technologie, die da drin ist, besser und günstiger. Ähm, ja, da war die Entscheidung für mich eigentlich klar, was ich für mir für ein E-Auto jetzt hole. Ne? Und ich muss sagen, ich bereue es nicht. Manche mögen das jetzt nicht gerne hören oder schieben auch einen Hass, dass man sich ein chinesisches Auto kauft. Wie kann man nur? Aber es ist ja nicht so, dass ich mich nicht mit den anderen Autoherstellern beschäftigt habe und geguckt habe. Und ich bin jemand, der halt einfach dann sagt, ich habe mir die Werte angeschaut, ich habe mir die Qualität angeguckt und die war besser oder ist besser, meiner Meinung nach. Vor allem für diesen Preisunterschied dann auch noch. Nee, da sage ich ganz ehrlich, sehe ich das nicht ein, 20.000, 30.000 Euro mehr zu bezahlen, für mit Softwareproblemen dann rumzu hantieren, weniger Ladeleistung zu haben und so weiter und so fort. Nee, Innenraum, Qualität schlechter zu haben. Also ganz rational gesagt, ergibt das keinen Sinn, das zu tun. Ist meine Meinung. So. Ideologisch getrieben, okay, kann ich verstehen. Aber ich sehe das halt rational und nicht ideologisch. Das ist nicht mein Ansatz. Lasst mich gerne in die Kommentare wissen, wie ihr über diese ganzen Themen denkt. Aber bitte mit Begründungen und auch nicht abfallend oder ähnliches, sondern wirklich auch mal begründen, warum man die Meinung hat. Ne? Also ich habe mir das Auto ja nicht gekauft, weil ich jemandem was auswischen will oder weil ich Deutschland nicht liebe oder die deutschen Autohersteller nicht liebe. Es ist einfach, ich habe mir alles angeguckt und das war die beste Wahl für mich. Und ich bereue es auch nicht, ehrlich gesagt. Warum sollte ich jetzt was Schlechteres für mehr Geld fahren? Nee, das ist mein hart verdientes Geld, was ich ausgegeben habe für ein Auto. Und da will ich die beste Qualität und für den besten Preis. So, schauen wir uns mal ganz kurz den Verbrauch an. Und zwar seit dem Start, ne, haben wir 17,5. Also er hat jetzt nochmal wieder runtergeregelt durch den Stadtverkehr. Also knapp 30 Kilometer, es sind glaube ich 32 Kilometer gewesen. Ja genau, 32 Kilometer sieht man ja auch. Mit so 6 Kilometern Stadtverkehr und den Rest Autobahn im Sportmodus 17,5 Kilowattstunden. Ich finde, das ist top. Ja, dann hoffe ich, dass ihr ein Abo dalasst, ein Like und Kommentare und dann sehen wir uns im nächsten Video. Bis dann.